Ja. Bereit, meine Wohltaten zu vergelten? Glaub bloß nicht, dass das alles war, du Rotzlöffel. Ja. Was will ich da sagen? Geh sterben, ich weiß ja net, keine Ahnung. Ich verabscheue den Geruch von Wollwachs. Aber wenn Bauernkittel alles sind, was du hast. Ja. Das jetzt aber net. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Boah, wieso sind denn die schon so weit? Suchen Sie Ihren Cousin in der Umgebung von Edwards großer Ausstellung, wo er einen Aufstand anführt. Ja, ich bin eh schon da. Jetzt einmal net. Weltausstellung, zum Objekt. Was ich aber ein bissel blöd gemacht find, sind diese Aufgaben. Wo kann man das? Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Das mit den Aufgabendetails. Öffnen Sie das Aufgabenbuch und drücken Sie A, um zu... Ja. Einer Ihrer Cousins schreibt Ihnen von Bright Sands, der Insel, die nun Ihrem Onkel gehört. Er berichtet über ein Klima der Instabilität, das von Edwards Regierung herrührt. Suchen Sie in der näheren Umgebung von Edwards großer Ausstellung. Vielleicht kann er Ihnen ja helfen, unter den Aufständischen ein paar Gefolgsleute zu gewinnen. Wir würden lieber sterben, als hier zu bleiben. Unsere Flaggen schwenken wir noch immer für Samuel. Edward kann uns mal. Finden Sie auf Edwards aufständischen Mob. Mehr Oszillation, als wir je erwartet hätten. Ja, wo ist der aufständische Mob? Ich geh jetzt einfach einmal nach Gefühl und nach Gehör. Finden tu ich nix. Wo soll denn das sein? Ah. Wieso ist denn der schon so weit? Jetzt werd ich aber gleich eifersüchtig. Da. Ich brauche mehr Zeit, um meine Doktorarbeit fertigzustellen. Ich höre sie, aber ich sehe sie nicht. Da. Leben fernab von Edward? Wir sind an Bord. Nur, auf welchem Bord? Wir haben ja gar kein Schiff. Ja, das is natürlich jetzt e blöde Frag. Wenn Sie mich mitnehmen, überlasse ich Ihnen mein Boot. Es ist das Vermächtnis meiner verstorbenen Tante. Ihr zweiter Gatte war ein richtiger Seemann. Da. Sind alle an Bord? Gut. Mich fröstelt es bei dem Gedanken, noch eine Sekunde länger hier zu bleiben. Ja, dann. Wählen Sie das Schiff des Redakteurs im Hafen aus. Ja, san die jetzt schon unterwegs oder net? Also, das is e bissel blöd gemacht. Also, das is er. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Heast, Alter, ich hätt schon zweimal aa was geschafft, aber wurscht. Wart einmal, ich versteh die. Das is e bissel deppert gemacht. Ja, Schiffe eskortieren und? Sind alle an Bord? Gut. Mich fröstelt es bei dem Gedanken, noch eine Sekunde länger hier zu. Jetzt da. Hat mein unsäglicher Abschaum von Familie etwa so wenig Ehre, dass sie jetzt schon meine Arbeiter entführen? Ich sage euch eins, der Botschafter der Königin wird davon erfahren. Entführung? Das ist ein schwerer Vorwurf. Und es ist auch falsch, wenn ich das so sagen darf. Wir alle haben Bright Sands überaus freiwillig den Rücken gekehrt. Du schamloser Schreiberling. Ich hätte dich längst loswerden sollen. Ich sehe da nichts Strafbares. Ein wenig familiäres Gezänk ist nur natürlich und kaum eine Angelegenheit für die Krone. Was Sie angeht, habe ich wohl meine Manieren vergessen. Sir Archibald Blake, Botschafter und Vertrauter Ihrer Majestät. Mein Beileid. Der Tod Ihres Vaters ist eine Tragödie. Wir bedauern, dass er nie die Möglichkeit eines Prozesses hatte. Die wahre Tragödie sind die Bestattungskosten meines geliebten Bruders, die ausufern, während diese Gören hier in Saus und Braus leben. Ihr Onkel hat mich tatsächlich auf einige offene Verbindlichkeiten aufmerksam gemacht. Ich fürchte, Sie haben keine andere Wahl, als sie zu begleichen, wenn ich Ihnen ein königliches Schiffspatent erteilen soll. Edward hat unsere Schulden registrieren lassen? Keine Sorge. Dieser alte Tyrann wird uns nicht länger aufhalten. In der Tat. Sobald die Druckpresse in Betrieb ist, wird die Wahrheit ans Licht kommen und Edward bloßstellen. In der Zwischenzeit überlasse ich Ihnen das Boot als Dank für Ihre Gastfreundschaft. Klingt nach guten Neuigkeiten. Was Ihre Schulden angeht, sind mir leider die Hände gebunden. Doch es wird das Herz Ihrer Majestät erwärmen, ein aufstrebendes, neues Unternehmen wie Ihres am Horizont zu erspähen. Ich muss gestehen, ich bin geplättet. Auch wenn Edward uns keine Schiffswerft bauen lässt, So können wir zumindest diese Arbeiter hier beherbergen. Das Spiel is amal richtig geil. Ja, das wird alles aufwerten. Wart amal. Du willst heiraten? Nicht zu glauben. Ausbauen zu Arbeiterhaus. Ich würd es Wartet auf Aufstieg. Wart amal, da gibt's ja. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Voll geil! Hau, hau, hau. Mit den ersten passionierten Reportern ist unsere Redaktion bereits gut aufgestellt. Mit den Arbeitern können wir endlich auch die standhafteren Ruinen auf Ditchwater beseitigen. Lass uns loslegen. Mädel, ich würde dich flachlegen, wärst du real. Unsere Redaktion wächst im Takt der Stadt. Während wir sprechen, bekommt die erste Ausgabe bereits den letzten Schliff. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Alter, saugeil, saugeil. Siehst, und das hab ich gemeint. Lasst's mich das a bissel selber erkunden und ich komm selber schon irgendwie zusammen. Du hast Vaters Unbeugsamkeit. Die Leute werden dir genauso folgen, wie sie ihm gefolgt sind. Na erst. Für das sind wir Steirer bekannt. So. Alter, das is saugeil. Boah, das is so geil gemacht. Voll geil. Und wisst ihr, was das Tolle dran is? Das Spiel gibt's jetzt seit x Jahren und ich fang jetzt erst damit an. Also wir werden viel Spaß damit haben, glaub ich. Gefällt mir wirklich. So. Ausbauwerkzeug. Sind diese Kolosse in Bewegung? Das is so geil. Alter, das taugt mir grad volle Wäsch. Ey, schaut's, wir kriegen sogar Geld einer. Geil! Wieso trat die Musik grad? Egal. Wir haben genug zu tun. Wir müssen sowieso wieder warten, bis wieder a bissel mehr Holz einerkommt. Ah, voll geil, voll geil. Taugt mir grad volle Wäsch. Lehmvorkommen. Sieht beschäftigt aus. Da kommt jemand. Geil. Voll geil. Taugt mir grad volle Wäsch. So, schau her. Ich hab ja gesagt, schimpft's net so viel. Haut eh hin. Wann ich mich mit was befass und dahinter komm, wie was funktioniert, geht's eh dahin, wie's grad siehst. Und so schlecht schaut's gar net aus momentan. Ich wollt aber trotzdem Lehm in Ziegeleien zu Ziegelsteinen verarbeitet. Ja, schön. Aber ich glaub, die werden halt aa Lagerhaus brauchen, gell? Jetzt muss ich aber nur schauen. Wart einmal kurz. Lagerhaus. Ah, Schurkenpack. Heerst du, geile Sau? Ah, ja. Alter, voll geil. Jetzt sammer schon flottowitsch unterwegsowitsch. Voll geil. So, was is da herum? Zement. Die Ereignisse überschlagen sich. Einwohneraufgabe. Haben Sie einen Moment? Ja. Immer dasselbe mit dem alten Harold. Wir haben unseren Protest für den 19. geplant, aber nein, er geht am 9. ganz allein. Sein schlechtes Gehör kostet uns noch unseren Ruf. Bringen Sie ihn bitte zum Schweigen. Ich würde Sie nicht danach fragen, wenn ich nicht wüsste, Sie verstehen mich. Finden und holen Sie alter Harold. Ja, wo is er denn, die alte Schnorchnasen, die Schiache? Ja, und wie soll ich den finden? Immer wenn ich nachdenke, werde ich irgendwann wütend. Ja. Du lebst aber net im Jahr 2023, 2024. Nur ein wenig Beachtung. Mehr braucht's nicht. Ah, voll, voll, voll geil. Voll geil. Kupfer. Lehm. Also wenn wir das dann alles a bissel miteinander verbinden, gell? Boah, das is saugeil, saugeil. Taugt mir schon wieder. Bauern. So, mir werren jetzt trotzdem noch a bissel mit am Feldweg arbeiten. Jetzt müssen mer dann a bissel warten. Na. Ah. Wart amal, wo war dann das? Das war da herüben. Okay. Werren da zwar trotzdem noch überall a Lagerhaus aufbauen. Vielleicht geht sich das noch aus. Ja. Is der Radius wurscht? Weil dann tät ich nämlich das da herstellen. Naja, und wenn die Schreine. Das is so geil. Ja, bleiben mer da bei 93. Schönen Tag auch. Ja, danke, Mausel. So, das verbinden mer jetzt alles noch mit einer Straße. Na, ich brauch das da. Das wird aufgeforstet. Dann gefällt mir persönlich die Straße da net. Da sind Schlaglöcher, passt also auf. Das gefällt mir net, das lassen mer so, das lassen mer so. Die sind aufgeforstet. Alter, das laaft dahin, das is ja saugeil. Wart amal. Bereit zum Ausbau. Ah ja, genau. Kein Lagerhaus in Reichweite, da fehlt's wieder an der Straße. Machen mer so. Voll geil. Das taugt mir schon wieder. Wart amal kurz. Was steht da? Da hab ich jetzt grad irgendwas von Ratten gelesen. Na toll. Da wird noch a Arschhacken auf uns zukommen, das kann ich jetzt schon versprechen. Ah, was wollt ich jetzt grad? Ausbau. Hä? Da schreit nix nach Ausbau. Zink. Schau ich noch. Boah, die Häuser können auch noch alle aufgewertet, oder? Wirklich narrisch. Aufgabe verfügbar. Wir würden ungern den Vorarbeiter deswegen anhauen. Hallo Chef, dieser Bohrer von meinem verstorbenen Onkel liegt noch bei mir zu Hause rum. Ich dachte, vielleicht können Sie ihn ja gebrauchen. Nur zu, nehmen Sie ihn. Uns geht's so gut, da kommt man auf verrückte Ideen. Mei Putzig. Dankeschön, Meister. Hä? Nicht übel, Boss, wirklich. Alter, das is saugeil. Das is saugeil. Ja. Ich habe Optimierungsmöglichkeiten aufgetan, die du angehen solltest. Mädchen, in dich habe ich mich verliebt. Du bist ja wirklich. Gründen Sie eine Handelskammer. Oh Scheiße, was kommt denn da später noch? Ah ja. Na, das wird lustig. So da. Gut. Es wird, es wird, es wird. Es wird. Wie spät is denn? Ah, hab ich noch a bissel Zeit zum Aufnehmen heut. Das is sehr schön. Möcht a bissel was vorproduzieren. Eisen. Kann ich mit dem schon was anfangen? Ja, das machen wir noch. Eins nach dem anderen. Jetzt muss einmal a bissel Kohle einer. Weil wie du siehst, wir haben nix mehr. Ah, da, schau. Nicht genug Arbeitskraft. Das heißt, wir benötigen Siedler. Auf das hab ich komplett vergessen, ich Narr. Bauernhaus. Wollen uns noch einen hinter die Binde kippen? Naja. Ich hätt gesagt, wir bauen da jetzt noch a Stück weiter auf und werden aber dabei warten, bis wir wieder a bissel mehr Holz haben, gell? Okay, dann heißt das jetzt für uns, wir müssen uns um die Arbeitskraft kümmern. Okay, dann können wir eigentlich hergehen und da weiter ausbauen. Bauernhaus. Das sind ja 2 mal 6 ist 12. viel Kohle hammer dann? 1300. Das is net viel. A bissje was. Ah, siehst, jetzt hammer das Problem auch gelöst mit die Arbeitskräfte. Aber weißt was? Mich tät interessieren. Na, wir machen das anders. Marktplatz, Wirtshaus. Eine Feuerwehrwache hierher. Wo is dann da der Haupteingang? Machen mer's so. Ah, der Marktplatz, der schaut auf beiden Seiten gleich aus. Aha. Dann mer den da her. Und dann gibt's noch a Wirtshaus, was ich gesehen hab. Ja, Mädchen, jetzt nur kein Stress. Nur kein Stress, Dirndl, das hammer gleich. So. Alter, das Spiel is a Hammer. Bitteschön. Jetzt soll mer halt nur warten, bis a bissel mehr Kohle in die Stadtkasse gespült wird. So, liebe Leute, groß und klein, nun schlaget euch bitte nicht die Schädel ein. Tipps, Tricks, wie ich das machen kann. BZW, wie ich das da bergen kann, weil irgendwie will das net. Keine Ahnung, wer bist du? Also der Trottel. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Ruht euch noch ein wenig aus. Es wird eine lange Reise. Eins nach dem anderen. Jetzt muss mer mal warten, bis a bissel Geld in die Kasse kommt. Gut. Sollte ich irgendeinen Punkt übersehen haben, das war jetzt eine knapp 90-minütige Aufnahme. A3, 30, 60, 90. Drei Episoden, eins vorweg. Und ab in die Kommentare. Und ich werd aber zwischenrein nochmal ein paar Episoden aufnehmen und im Laufe der Zeit dann wieder mit einbauen in die Kommentare oder beziehungsweise die Kommentare in die Episode mit einbauen. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt. Und wie gesagt, ich glaub, das war jetzt net schlecht, die letzten 90 Minuten. Es ist einiges vorangegangen. In der nächsten Aufnahme dann werden wir warten, bis wieder etwas mehr Kohle in unsere Taschen gespült wird. Wie du siehst, das geht ja eh schnell. Und danach werden wir weiterschauen. Wir werden eine Handelskammer gründen und, und, und. Es gibt viel zu tun. Und ich glaube, dieses Spiel wird uns noch etwas länger verfolgen. Genau. Also dann, ich wünsch dir was und bis zum nächsten Mal dann. Baba. Und ja, eh schon wissen, ne? Bis zum nächsten Mal. Baba.